Aujourd'hui, l'influence de la psychiatrie se fait sentir partout. Au sein des écoles, du système juridique, des médias et même au sein des gouvernements. Mais la psychiatrie a-t-elle appris la leçon? Ou plutôt, les psychiatres d'aujourd'hui infligent-ils toujours des traitements nocifs à leurs malheureuses victimes? Se pourrait-il que ce soit encore le même loup déguisé en brebis? Sicherlich hat die Nachkriegspsychiatrie in Deutschland erhebliche Einflüsse, schreckliche Einflüsse aus der Nazi-Psychiatrie übernommen. Sehr viele Professoren und Psychiater in eigenen Praxen haben auch während der Nazizeit gearbeitet und haben das auch dann an die damalige nachfolgende Generation weitergegeben. Ich sehe auch eine Parallele zwischen der heutigen Psychiatrie und der Nazizeit. Es sind nur die Methoden sind heute verfeinert. C'est d'autant plus vrai dans les hôpitaux psychiatriques d'aujourd'hui, dans lesquels ceux dont le comportement est considéré comme indésirable ne sont pas soignés, mais opprimés. Die Psychiatrie wird in Deutschland wie auch ganz schwerpunktmäßig jetzt auch in Österreich dazu eingesetzt, Menschen zu brechen. Es geht hier nicht mehr um Strafe oder um Bestrafung, sondern hier geht es einfach darum, den Willen der betreffenden Menschen zu brechen. Die Leute, die dann mit psychischen Problemen ins Haftkrankenhaus kommen, nicht einmal die normalen Rechte eines Kriminellen haben, sondern die sind eigentlich entrechtet. Sie können natürlich letzten Endes nicht verhindern, wenn Sie mal in die Mühlen der Psychiatrie geraten sind, dass Sie dann da eben bekannt sind. Ja, da kommen Sie nur ganz schwer wieder raus. Der schlechte Ruf, den die Psychiatrie hat, der ist meines Erachtens auch berechtigt. Sobald man eine Station, eine psychiatrische Station betritt als Patient, verliert man oftmals auch die Grundrechte des menschlichen Daseins, der Eigenbestimmung. Art, c'est un rappel constant. Un hôpital psychiatrique est loin d'être un endroit où l'on soigne. C'est toujours la pire des prisons, dans laquelle on peut être incarcéré d'office sans même avoir été accusé d'un délit. Chaque année, plus de 750 000 personnes dans le monde sont internées d'office dans un établissement psychiatrique et dépouillées de leurs droits. Cela fait en moyenne une toutes les 40 secondes. Et une fois qu'elles sont internées, les droits de l'homme sont régulièrement bafoués, avec en tête de liste la prise forcée de psychotropes très puissants. Die Menschen glauben, sie wären, wenn sie sich in Psychiatrie begeben, glauben manche, sie wären eben in besten Händen. Sie verlassen sich blind auf diese Personen, was sich Ärzte nennen in der Psychiatrie. Einmal, die Psychiater haben keine andere Idee, mit diesem Leiden des Menschen umzugehen. Und zum Zweiten gibt es gerade in Europa und in Amerika diese übermächtige Pharmaindustrie, die die bunten Pillen, die sie nun mal herstellt, für sehr viel Geld auch gewinnbringend an die Leute bringen will. Aujourd'hui, il existe une entente solide entre l'industrie pharmaceutique et les psychiatres, dont les moyens d'existence dépendent principalement des psychotropes, ce qui crée évidemment un grave conflit d'intérêts. Wenn man als Patient erstmal begreift, dass natürlich der Arzt abhängig ist von der Pharmaindustrie und die Pharmaindustrie natürlich in erster Linie Geld scheffeln möchte und dass letzten Endes der Arzt davon lebt, dass du krank bist, dann ist natürlich schon klar, dass man sich seine Gedanken darüber machen sollte, ob man denn tatsächlich krank ist. Wenn man aber gesehen hat, dass die Industrie dauernd versucht, die Zahl der angeblich Kranken zu erhöhen, damit sie möglichst hohe Umsätze macht, und wenn sie die Medizin da mit Hilfe ihrer eigenen Jünger da missbraucht, das beeindruckt einen doch schon sehr und macht Angst und Ärger. Das ist so interessant, weil es ein Riesenbereich ist, eine der größten Gelddruckmaschinen, die Deutschland überhaupt zu bieten hat. Hier werden Milliarden und Abermilliarden jeden Tag bewegt. Und das ist natürlich ein ganz großer Bereich, wo die Korruption einen Nährboden findet, wie man sich gar nicht vorstellen kann. Ja, man muss ja sagen, es steht ja leider nicht das Befinden des Patienten im Vordergrund der Überlegungen.
Das sagt ja eigentlich alles, ne? Si Frank Schneider avait été vraiment honnête envers ses collègues, il se serait peut-être excusé pour les quantités de psychotropes que les psychiatres ont prescrits ces 30 dernières années. Car non seulement les drogues psychiatriques sont régulièrement utilisées dans les établissements pour contrôler les patients, mais ce sont ces mêmes drogues qui sont prescrites au grand public partout dans le monde. Et elles représentent aujourd'hui une industrie de 84 milliards de dollars. Et ce que les psychiatres ne vous diront pas, c'est que certaines d'entre elles ne sont pas plus efficaces qu'un morceau de sucre, et qu'elles ont toutes de nombreux effets secondaires potentiellement dévastateurs. Eine Wirkung hat Psychopharmaka, aber nicht in Richtung Heilung, sondern in Richtung Zerstörung von Persönlichkeit, in Richtung von Störung der normalen Abläufe im gesamten Organismus. Man kann mit Psychopharmaka die Leute ruhig stellen und das sieht dann aus wie eine Art Genesung oder eine Verbesserung. Aber das ist nicht das Wahre. Die Ursache wird nie behandelt, es werden eigentlich nur Symptome unterdrückt und das hat dann zusätzlich noch erhebliche Nebenwirkungen und zieht weitere Folgen nach sich, nachteilige Folgen, Krankheiten für diese Personen. Psychopharmaka können sich schädlich auf die Hirntätigkeit auswirken, indem man die Außenstehenden feststellen, dass die Patienten verlangsamt sind oder anders werden im Laufe der Zeit. Die sind von ihren Gefühlen abgeschnitten. Und die können gar nicht mehr wissen, was gut und nicht weniger gut oder gut und böse ist. Sie können es nicht mehr unterscheiden. Einzelne Medikamente können zum Beispiel dramatische Gewichtszunahmen machen. Andere können starke Unruhezustände, Schlafstörungen, Nervosität einfach befördern, bis dahin, dass sie sogar zu einer erhöhten Suizidrate einfach führen können. Wenn man diesen Personenkreis dann noch mit Psychopharmaka belastet, ist natürlich die Katastrophe vorprogrammiert. Donc, avec tout ce que nous avons vu, comment se fait-il que l'utilisation de ces drogues soit approuvée? Écoutons un membre très respecté d'un comité d'experts scientifiques qui nous a tout expliqué. À cause de la pression politique, après l'interview, il nous a demandé de flouter sa tête et de masquer sa voix. Die Tatsache, dass Arzneimittel auf den Markt kommen, die ihre Sicherheit nicht eindeutig bewiesen haben, ist ein generelles Problem der Zulassung. Das Problem ist, dass die Sicherheit dieser Arzneimittel in Studien an wenigen 100 bis wenigen 1000 Patienten untersucht wird und immer nur über einen sehr kurzen Zeitraum. Das bedeutet, dass langfristige Risiken oder seltene Risiken grundsätzlich zum Zeitpunkt der Zulassung nicht bekannt sind und nur dann frühzeitig erkannt werden, wenn unmittelbar nach der Zulassung diese Arzneimittel intensiv beobachtet werden. Man nennt das Post-Marketing Surveillance, ein Prozess, der unzureichend funktioniert. Sicherlich ein weiteres Problem ist, dass viele der Zulassungsstudien oder praktisch fast alle der Zulassungsstudien von pharmazeutischen Unternehmen gesponsert und durchgeführt werden. Wir wissen heute, dass diese Studien auf verschiedene Art und Weise manipuliert werden können. Das beginnt beim Design der Studie über die Auswertung bis zu einem ganz wichtigen Problem, dem Publication Bias, dass also nur die guten Ergebnisse publiziert werden und die negativen Ergebnisse unterdrückt werden. Beispiele aus der jüngsten Vergangenheit zu einem Psychopharmakon Riboxetin haben gezeigt, dass der Hersteller auch dem IQWiC nicht alle diese Daten zur Verfügung stellt und eine endgültige Bewertung erst erfolgen konnte, als man gezwungen hat, den pharmazeutischen Hersteller wirklich alle Daten hinzulegen. Und dann hat man auf einmal gesehen, dass dieser Wirkstoff eigentlich gar keinen überzeugenden Nutzen hat und hat sozusagen auch die Erstattung für diesen Wirkstoff widerrufen. Es ist gut bekannt, wenn man sich die Fachinformationen anschaut, wenn man sich die klinischen Studien anschaut, dass sowohl Antidepressiva als auch Neuroleptika natürlich zu aggressivem Verhalten, zu Suizidalität, bis hin auch zu Attacken auf andere Personen führen können. Ich befürchte, dass die Ärzte nicht immer über diese unerwünschte Arzneimittelwirkung ihre psychiatrischen Patienten ganz korrekt informieren. Wir können daraus rückfolgern, dass die Verordnung der Antidepressiva viel zu häufig erfolgt in Deutschland auch und dass natürlich die Risiken, die diese Arzneimittel haben,
doch mitunter den Patienten nicht in dem Umfang geschildert werden, wie es eigentlich notwendig wäre. En poussant à l'utilisation de ces drogues, leur principale solution, les psychiatres ont accumulé des résultats accablants et un nombre incalculable de victimes. Pourtant, ils se sont érigés en experts de la santé mentale et ont utilisé leur autorité pour infiltrer presque tous les milieux de la société moderne. Ich finde, dass die Psychiatrie sehr stark Fuß gefasst hat in der Rechtsprechung, sehr stark Fuß gefasst hat im Vollzug, stark Fuß gefasst hat in der Schule und damit in allen Bereichen, die für das soziale Miteinander wichtig sind. Und das ist ein Riesenproblem. Et ça commence par les plus vulnérables. Nos enfants. In meinen 34 Jahren als Lehrerin hat sich ganz bestimmt Grundlegendes geändert. Und vor allem eben immer mehr und mehr im Laufe der Jahre wurden viel zu schnell die Kinder falsch diagnostiziert. Weil sobald die Kinder irgendeine Unregelmäßigkeit zeigten, wurde sofort zum Arzt gegangen und der verschrieb irgendein Psychopharmaka, das auch eben den Kindern gegeben werden sollte, damit sie unter Anführungszeichen ruhiger werden sollen. C'est au début des années 60 qu'un psychiatre américain, Léon Heisenberg, a annoncé que les comportements habituels des enfants, comme l'agitation ou l'inattention, étaient soi-disant des signes d'un syndrome psychiatrique, qu'on appellerait plus tard le trouble de déficit de l'attention avec hyperactivité, ou TDAH. Il n'avait aucune preuve médicale, évidemment. Pas d'analyse de sang, de radio ou de scanner du cerveau montrant une véritable maladie physique. Mais ça n'a pas empêché les psychiatres de décréter que plus de 74 millions d'enfants normaux dans le monde souffrent du TDAH et sont mentalement malades. Un chiffre presque égal à la totalité de la population allemande. Et au fil des années, les enfants diagnostiqués sont de plus en plus jeunes. Also ich arbeite ja im Kindergarten und da geht es ja schon los. Da fangen Ärzte schon an, Kinder hyperaktiv zu nennen, obwohl man das ja eigentlich noch gar nicht feststellen kann in diesem Alter. Es scheint wirklich so, dass ADHS eine fabrizierte Krankheit ist, die scheinbar den alleinigen Sinn hat, Kinder auf Psychopharmaka zu setzen. Dass die Behandlung eines Kindes mit einem Medikament beginnt, dass das Kind mit Nebenwirkungen zeigt und diese Nebenwirkungen dann mit dem zweiten bzw. dritten Psychopharmakan bekämpft werden müssen und werden. 400 000 enfants allemands sont actuellement sous psychotropes. Et au niveau mondial, ce chiffre atteint les 20 millions. Mais cette estimation pourrait bien être beaucoup plus élevée. Psychiater behaupten, dass Kinder, die eben verhaltensauffällig sind und die dann Psychopharmaka zu sich nehmen, dass sie besser lernen. Das totale Gegenteil ist der Fall. Also wenn Kinder auf Ritalin sind oder auf irgendwelchen Psychopharmaka, macht es das natürlich wesentlich schwerer, mit ihnen zu arbeiten oder erzieherisch tätig zu sein, als wenn sie das nicht sind. Psychiater, die Kinder mit der Diagnose ADHS stigmatisieren und den Eltern noch klar machen, dass es eine lebenslange Erkrankung ist und sozusagen lebenslang mit Psychopharmaka behandelt werden muss, ist in meinen Augen untragbar und das hat mit der ärztlichen Ethik nichts zu tun. Les statistiques montrent que les garçons sont 2 fois plus susceptibles de recevoir le diagnostic du trouble de l'attention que les filles. Peu avant sa mort en 2009,
le psychiatre Léon Heisenberg a confessé que le trouble de déficit de l'attention avec hyperactivité était une erreur grave. Il l'a appelé l'exemple parfait d'une maladie inventée. Malheureusement, c'était trop tard. La machine psychiatrique était déjà en marche. Et ça ne s'arrête pas avec un simple diagnostic. Durant la réalisation de ce documentaire, nous avons rencontré de nombreuses familles qui ont été forcées de suivre un traitement psychiatrique. Et s'ils n'obtempéraient pas, leurs enfants leur étaient enlevés. Es ist sehr tragisch, dass manches Mal, wenn Kinder von einem Psychiater Psychopharmaka verschrieben bekommen, werden die Eltern gezwungen, dieses Medikament dem Kind zu verabreichen. Wenn eine freiwillige Situation sei, du gehst jetzt bitte zum Psychiater oder du siehst dein Kind nie wieder, dann ist dieser Zwang doch schon erheblich genug. Eltern sind dann, wenn die so unter Druck gesetzt werden und so erpresst werden, denen bleibt nichts anderes übrig, sie müssen. Les psychiatres peuvent détruire les familles d'autres façons. Le faux diagnostic des enfants n'en est qu'une parmi d'autres. Dans de nombreux pays, les parents aussi peuvent être faussement diagnostiqués, déclarés inaptes à s'occuper de leurs enfants et en perdre la garde. En fait, aujourd'hui, tout comme à l'époque du T4 et de leur formulaire, un psychiatre qui ne vous a jamais vu peut même diagnostiquer une maladie mentale chez vous ou chez vos enfants. Et sa décision peut être fondée sur l'allégation d'un voisin rancunier ou sur une enquête de santé remplie à l'école. Si vous pensez être à l'abri de cette menace, l'histoire de Félix et de ses fils vous en donnera un horrible contre-exemple. Se faire diagnostiquer par un psychiatre qu'on n'a jamais rencontré, ça arrive plus souvent qu'on ne pourrait le penser. Il a été découvert que c'est exactement ce qu'a fait le professeur Hans-Jürgen Möller, l'un des plus grands psychiatres d'Allemagne. Il a déclaré qu'un homme innocent était malade mentalement et l'a fait interner immédiatement. Reconnu coupable d'avoir transgressé les lois relatives à la confidentialité médicale, Möller doit payer 3 300 000 € en dommages et intérêts. Pourquoi les psychiatres commettent-ils des injustices flagrantes comme ça? Principalement pour les mêmes raisons qui les poussent tous les jours à retirer des enfants à leur famille. L'argent. Für die Inhaftierung oder für die Einweisung in Kinderheime werden Bezüge oder vielmehr Gelder gezahlt. Und wenn man sich den staatlichen Rahmen anschaut, in welche Höhe das beläuft, dann ist das ein sehr lukratives Geschäft. Mir fällt in der Praxis auf, dass Kinder, die einmal in einem Heim untergebracht wurden, fast nicht mehr aus dem Heim entlassen werden. Und da könnten finanzielle Argumente mitspielen, denn mir ist ein Heim bekannt, das 18 Standorte besitzt. Wenn man annimmt, pro Heim 30 Kinder und pro Kind jetzt 4.000 €, hat man locker 1 Million € Umsatz pro Monat. Wir erleben das immer mehr. Wir haben auch immer diese umfassenden, diese ganzen Geschichten von Opfern, von Familien, wo Kinder rausgerissen wurden. Das heißt, die Polizei klopft und nehmen sie gleich mit. Also ist ziemlich übel. Also Menschenrechte, nein danke, ist nichts. Das ist gar nichts. Ces propos illustrent malheureusement son histoire. Ce psychologue se bat contre les psychiatres qui, par le biais du ministère fédéral de la jeunesse, tentent de lui enlever son fils. Et comme il dénonce publiquement les abus de la psychiatrie, on dit à présent qu'il souffre d'une maladie mentale. Sa liberté étant à présent menacée, il a décidé de se cacher. Passons à un autre exemple qui montre comment la psychiatrie exerce un pouvoir tyrannique sur des innocents. Nous avons rencontré un ancien policier en Bavière qui avait pour tâche de retirer les enfants à leurs parents. Il suivait les ordres du ministère fédéral de la jeunesse qui se basait sur les évaluations psychiatriques. Il voulait cependant qu'on ne révèle pas son identité par peur de représailles. Wenn ich als Polizeibeamter Dienst getan habe, auf der Dienststelle oder je nachdem, bei der Maßnahme, Kinder von Familien zu trennen, werde ich meistens informiert vom Jugendamt. Gibt es einen Anruf von einer Sachbearbeiterin, die mir die Situation in der Familie kurz darstellt und um Ausführungshilfe erbittet. Das ist ja jetzt, hier liegt ja kein konkretes Verbrechen vor nach dem Straftatbestand, nach dem Strafgesetzbuch, sondern hier wird wieder auch ein schwammiger Begriff
verwendet, die Kinder wurden misshandelt, so will ich das mal sagen. Ja, was ist eine Misshandlung? Und nach diesem Anruf macht man einen Termin, trifft sich dort, spricht sich nochmal kurz ab, was vorgefallen ist, klingelt, geht in diese Wohnung rein. Aber soll es dann Spannungsfelder geben, muss man halt die notwendigen Maßnahmen ergreifen, um die Maßnahme, die vom Jugendamt erstrebt wird, durchzusetzen. Es ist für mich dann auch immer wieder verwunderlich festzustellen, wie leicht es ist, Kinder von ihren Müttern oder Vätern zu trennen, aufgrund ganz einfacher, oberflächlicher Nachbarschaftswahrnehmungen, einen kurzen Anruf. Und wir sind dann dazu aufgefordert, als Polizisten die Situation in der Situation richtig zu beurteilen und dann wieder solche freiheitsbeschneidenden Maßnahmen zu treffen. Wir fragen uns, wie kann man denn eine seelische, psychische Krankheit denn innerhalb von 2, 3 Sätzen einem Menschen attestieren? Und wir müssen dann verantwortungsvoll als Polizisten handeln. Wie soll das bitte aussehen? Und ja, das ist eine sehr starke Problematik. Denn hier ist der Willkür Tor und Scheune geöffnet. Denn wenn ich jetzt Eltern und ihre Kinder sehe und sie voneinander trenne, steht es mir doch nicht zu, innerhalb kürzester Zeit das zu beurteilen, ob das richtig oder falsch ist. Vom Rechtssystem her musste ich es tun. Es ist mein Job, dafür kriege ich Kohle und führte ich es eben aus. Aber sobald ich dann zu Hause war als Polizist und mich als Mensch in den Spiegel betrachtet habe, musste ich mich natürlich schon in Frage stellen. Wenn ungünstige Umstände stattfinden, kann es heutzutage fast jedermann passieren, dass er eingeliefert wird und diese psychiatrische Tretmühle kommt. Ja. Und das ist natürlich schon in gewisser Weise vergleichbar mit der Gestapo oder mit diktatorischen Systemen auf der ganzen Welt. Ich persönlich jetzt, mich dafür zur Verfügung zu stellen, als Polizist, als Exekutive, einem Machthaber zu dienen, stieß mir auf und ich entschied mich dann aufgrund dessen, was mir in der Realität entgegenkam, bei der Polizei aufzuhören. Si vous pensez que les méthodes musclées employées par la psychiatrie ressemblent aux tactiques utilisées durant le Troisième Reich, vous avez raison. Et c'est tout à fait d'actualité. En Allemagne, 36 000 enfants sont retirés de leur famille tous les ans. Mais ça, ce n'est que dans ce pays en particulier. Dans le monde, il y en a des centaines de milliers de plus. Et leurs histoires sont déchirantes. La psychiatrie n'a jamais soigné la détresse mentale. Au contraire, elle a toujours eu un effet dévastateur sur ses patients. Et la situation ne va pas en s'améliorant. Car dans ce monde qui se détériore constamment sous l'influence grandissante de la psychiatrie, les pratiques des psychiatres de l'époque nazie reviennent de plus en plus. Un état de fait alarmant. Was wir seit längeren Jahren jetzt immer mehr vermehrt festgestellt haben, ist, dass eine gewisse Zwangssterilisation an Behinderten vorzogen wird. Die jüngsten Opfer, die mir bekannt sind, sind 14, 15 Jahre alt. Et ce n'est pas juste en Allemagne. En Russie, on a récemment découvert que des psychiatres ont stérilisé d'office des femmes dans des hôpitaux psychiatriques contre la volonté de ces dernières et sans avoir obtenu l'approbation du tribunal. En 2011, dans l'État de l'Australie occidentale, un projet de loi a été soumis pour obtenir l'autorisation de stériliser les enfants âgés de plus de 11 ans sans l'accord parental. En Hollande, en un an, il y a eu une augmentation de 550% du nombre de patients psychiatriques euthanasiés. Et on a même vu à nouveau des propositions de pratiquer la mort miséricordieuse sur des enfants en bas âge handicapés mentaux. Cela paraît cruel et barbare, eh bien ça l'est vraiment. Et comme l'histoire nous le montre, il n'y a qu'un pas entre avoir recours à la mort miséricordieuse sur un enfant faible d'esprit et le massacre de millions de personnes. Et pourtant, la psychiatrie moderne exerce toujours une influence dominatrice dans le domaine de la santé mentale à travers le monde. Rien qu'en Allemagne, 4 millions de personnes prennent des médicaments psychiatriques parce qu'ils ont été trompés et pensent que ça les aidera à résoudre leurs problèmes. Et dans le monde, il y en a plus de 120 millions qui en prennent. Mais aujourd'hui, beaucoup de gens élèvent la voix. Die Bevölkerung in Deutschland sollte zunächst einmal Wirtschaftskriminelle ächten und nicht mitunter sogar noch als Helden feiern.
Aber ein helfender Beruf, der Zwangsmittel einsetzt, ist in jeder Hinsicht nicht nur abzulehnen, sondern ist ja eigentlich das, was man als kriminell bezeichnet, zu bestrafen. Es bedarf einer anderen Antwort. Und die andere Antwort liegt nicht im Bereich der Psychiatrie. Ich bin der Ansicht, dass diese Psychiatrie einfach abgeschafft wird. Ich bin dafür, dass die Psychiatrie verboten wird, weil sie einen unendlichen Missbrauch und Misshandlung von Menschen darstellt. Heureusement, on dénonce de plus en plus la psychiatrie et ses mauvais traitements. À tel point qu'en 2012, la Cour suprême en Allemagne a déclaré que tout traitement psychiatrique contraire à la volonté du patient est officiellement illégal. De plus, les psychiatres eux-mêmes ont enfin été forcés à confesser leurs crimes. Du moins ceux du passé. Alles das ist heute unvorstellbar, dass Psychiater ihre Patienten, die ihnen zur Heilung und Pflege anvertrauten Menschen der Tötung preisgaben, dass sie selektierten und die Tötung selber dann medizinisch, wissenschaftlich, pseudowissenschaftlich überwachten, die Ermordung von Kindern, Erwachsenen und alten Menschen. Mais sa confession ne portait que sur les crimes commis par des psychiatres il y a 70 ans. Il n'était pas disposé à aller au-delà, car quand on a demandé au professeur Schneider de nous accorder une interview, il a formellement refusé. Peut-être qu'il ne voulait pas qu'on parle du présent. Et comme nous le savons maintenant, les violations des droits de l'homme commises par la psychiatrie n'ont pas commencé à l'époque nazie, et ont certainement continué après. Car au nom de la santé mentale, les psychiatres ont maltraité les gens, et continuent encore de le faire tous les jours. Et des gens meurent. Et pas seulement en Allemagne, mais dans tous les pays civilisés. Bien qu'elle ne soit soutenue par aucune science, la psychiatrie est aujourd'hui une industrie de 330 milliards de dollars par an, sans une seule guérison. C'est une industrie qui ne se spécialise pas uniquement dans la destruction de la vie des gens. Elle tue l'âme humaine. Il faut que nous déclarions la fin de l'ère de la peur, de la psychiatrie.